Bei einer Verkehrskontrolle befolgt ihr lieber die Anweisungen der Polizisten. Ihr müsst aber nicht alles mitmachen. So viel sollte aber jedem klar sein. Wenn die Polizei Sie aus dem Verkehr herauswinkt, halten Sie sofort und sicher an, ohne die übrigen Fahrer zu behindern. Die Polizei hat das Recht, jederzeit Kontrollen durchzuführen, um die Fahrtüchtigkeit des Fahrers oder des Fahrzeugs zu überprüfen. Verkehrsrechtsanwälte empfehlen, die Anweisungen der Polizei unbedingt zu befolgen. Ansonsten drohe ein Bußgeld in Höhe von 70 € an einen Punkt in Flensburg. Alles müsst ihr aber nicht mitmachen. Muss ich meine Papiere vorzeigen? Bei jeder Verkehrskontrolle müssen Sie Führerschein und Fahrzeugpapiere im Original vorzeigen. Kopien genügen nicht. Ich hatte dazu bereits ein kurzes Video erstellt. Ein vergessener Führerschein kann ein Bußgeld von 10 € kosten. Und nein, es gibt in Deutschland noch keine Möglichkeit, Führerschein und Fahrzeugschein digital zu speichern oder nachzuweisen. Es ist zwar in Planung über eine offizielle App, bis es allerdings fälschungssicher und rechtssicher ist, wird wohl noch einige Zeit vergehen. Muss ich alle Fragen der Polizei beantworten? Die Polizei darf nicht nur die Personalien des Fahrers überprüfen, sondern auch typische Fragen stellen wie: Wissen Sie, warum wir Sie angehalten haben? Oder haben Sie getrunken? Juristen empfehlen in solchen Situationen mit Nein zu antworten. Auch dazu hatte ich bereits ein gesondertes Video gemacht. Muss ich einen Alkohol- und Drogentest machen? Fragen, die darauf abzielen, Informationen über den Ausgangs- oder Zielort der Fahrt zu erhalten, müssen Sie nicht beantworten. Auch Begleitpersonen sollten sich zurückhaltend äußern, um keine zusätzlichen Probleme zu verursachen. Wenn die Polizei einen Test auf Alkohol und andere Drogen durchführen möchte, können Sie grundsätzlich Nein sagen. Dann kann die Polizei aber eine Blutentnahme durch einen Arzt anordnen, wenn ein konkreter Verdacht besteht, dass der Fahrer unter Alkohol- oder Drogeneinfluss steht. Dafür ist kein richterlicher Beschluss erforderlich, sondern lediglich ein begründeter Verdacht, der sich zum Beispiel in einer Alkoholfahne, einer verwaschenen Aussprache, erweiterten Pupillen oder ähnlichen Anzeichen äußern kann. Gegen eine solche Blutentnahme durch einen Arzt können Sie sich nicht wehren. So geregelt in § 81a Strafprozessordnung. Verweigern Sie trotzdem eine Entnahme der Blutprobe, darf die Polizei auch Gewalt anwenden. Wer Widerstand leistet, kann sich zudem wegen Widerstands gegen Vollstreckungsbeamte nach § 113 Strafgesetzbuch strafbar machen. Darf die Polizei in mein Handy schauen? Grundsätzlich darf die Polizei das Smartphone nicht einfach beschlagnahmen. Verlangt ein Polizist ohne ersichtlichen Grund eine Herausgabe, kann man sich weigern. Es sei denn, es besteht ein offensichtlicher Tatverdacht. Das kann zum Beispiel der Fall sein, wenn eine Blitzer-App benutzt wird. Dann darf die Polizei das Smartphone zur Beweissicherung einbehalten. Der Besitz einer Blitzer-App ist nicht illegal, aber das Benutzen während der Fahrt ist verboten. Darf die Polizei mein Auto durchsuchen? Die Polizei darf nicht ohne weiteres ihr Auto durchsuchen. Einfach die Autotüren zu öffnen oder in das Auto zu greifen ist auch nicht erlaubt. Es sei denn, die Beamten haben einen konkreten Anfangsverdacht für eine Straftat. In diesem Fall ist kein Untersuchungsbeschluss nötig. Allerdings darf die Polizei auch Warndreieck, Warnweste und Verbandkasten kontrollieren. Wenn sie fehlen oder nicht in Ordnung sind, kann es ein Verwarnungsgeld in Höhe von 15 € geben. Dahinter steckt übrigens ein raffinierter Trick. Auch dazu habe ich bereits ein gesondertes Video erstellt. Außerdem können die Beamten die Fahrzeugbeleuchtung, die Plakette der Hauptuntersuchung und den Zustand der Reifen kontrollieren. Alles, was über diese Standardkontrollen hinausgeht, muss der Autofahrer nicht vorzeigen. Darf ich die Polizeikontrolle filmen? Fühlt man sich von der Polizei ungerecht behandelt, kann die Versuchung zum Filmen groß sein. Allerdings ist die Rechtslage hier nicht eindeutig geklärt. Unter Umständen kann das Filmen eine Straftat darstellen, wie ein Urteil des Amtsgerichts München zeigt. Danach kann das Filmen einer Polizeikontrolle strafbar sein, wenn trotz mehrfacher Aufforderungen zur Unterlassung weitergefilmt wird. Das Sicherstellen von Smartphones oder Dashcams durch die Polizei ist an bestimmte Voraussetzungen geknüpft. Sie darf die Geräte nur sicherstellen, wenn die Aufzeichnung die polizeiliche Maßnahme gefährdet oder als Beweismittel benötigt wird. Das Filmen aus der Ferne gefährdet die polizeiliche Arbeit in der Regel nicht. In solchen Fällen kann es aber sinnvoll sein, das Filmen vorher anzukündigen. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Video das eine oder andere neu erzählen oder sogar die Furcht oder Bedenken vor einer Kontrolle nehmen. Wenn es euch gefallen hat, wäre ich über einen Daumen in nördlicher Richtung dankbar und wünsche noch einen guten Tag, guten Abend oder gute Nacht, je nachdem, wann ihr dieses Video schaut. Ciao, ciao!